Max, ich wünsch dir ganz viel Glückmachung. Vergleich? Ich überleg. Ich kann uns bitte noch irgendwie treffen. Ja, kommt er. Kannst du ihn gleich selber fragen. Bisschen aufdringlich. Wo wollen wir Stinke bieten? Hast du deinen Biermann versprochen, dass wir morgen wie ein Inge-Tanz spielen? Hast du wirklich gedacht, ich bin dumm genug, das mitzumachen? Scheiße.